In Run All Night spielt der Liam Neeson einen deprimierten Auftragskiller. Ob das kann gut gehen? Run All Night ist eigentlich ein klassischer Actionfilm. Es geht darum, der Liam Neeson ist ein ehemaliger Auftragskiller und bedauert sehr viel von dem, was er früher gemacht hat. Sein Leben ändert sich aber plötzlich schlagartig, wo sein Sohn als Zielscheibe von eben solchen Killer wird. Und er muss dann dafür sorgen, dass sein Sohn diese Nacht überlebt. Was ein spannender Punkt in der Story ist, der Gegner von Liam Neeson ist der Ed Harris. Und der ist eigentlich der beste Freund von Liam Neeson. Das war eigentlich sein Auftraggeber früher. Da jetzt aber der Sohn von Ed Harris versucht hat, den Sohn von Liam Neeson umzubringen und der Liam Neeson das verhindert hat, indem er den Sohn von Ed Harris umgebracht hat, möchte er jetzt natürlich Rache an ihm ausüben. Und so wird aus Freunden Feinde. Durch das entsteht eine interessante Dynamik zwischen diesen zwei Figuren. Und Ed Harris und Liam Neeson haben eine gute Chemie, die funktionieren gut miteinander, ob jetzt als Kollegen oder als Feinde. Und der Liam Neeson spielt einmal mehr so einen Ex-Badass, der alle zusammenschlägt. Aber jetzt wird auch mal er ein bisschen gefordert. Er kassiert auch mal den einen oder anderen Schlag. Und das hat den Film spannender gemacht. Das liegt vielleicht auch am Regisseur. Der Regisseur hat vorher schon mit dem Liam Neeson zusammengearbeitet. Einerseits bei Unknown Identity, heißt er, glaube ich. Und bei Non-Stop, wo glaube ich erst letztes Jahr rausgekommen ist. Und die selber sind eigentlich schon relativ gut angekommen. Was ich schade gefunden habe, einmal mehr bei diesen Hand-to-Hand-Combat, also Nahkampfschlägereien, gibt es einfach wieder verwackelte Kamera, schnell ist nicht. Aber wenn es um die Schiessereien geht, dann finde ich, ist es recht gut gelungen. Der Ed Harris kann nicht ganz so glänzen, aber weil er mit dem Liam Neeson zusammen so gut funktioniert, finde ich, ist seine Rolle durchaus gerechtfertigt. Aber er ist halt einfach der Bösewicht. Und da habe ich es ein bisschen schade gefunden, dass man den Film so einseitig präsentiert hat. Man hat immer so ein bisschen die Sympathie auf den Liam Neeson gedreht, sozusagen. Und das hätte ich eigentlich noch interessant gefunden, wenn man mal ein bisschen mehr von Ed Harris und seinem Sohn, seiner Beziehung gezeigt hätte. Aber irgendwie hat man das weggelassen. Der Sohn von Liam Neeson, seiner Figur, der hat mich teilweise fast ein bisschen genervt. Er ist so, ich bin immer böse und ich habe ein Papi-Problem und er ist immer ein bisschen am Rummützeln und am Schluss hat er ihn gleich irgendwie wieder gern. Was den Film ein bisschen abhebt von der Masse von diesen Actionfilmen ist wahrscheinlich die Atmosphäre und die Darstellung von Liam Neeson, seinem Charakter. Einerseits die Atmosphäre, der ganze Film spielt ja in einer Nacht, also es ist eigentlich immer dunkel, es ist immer ein bisschen verregnet. Das tut sehr viel dabei zutragen, dass der Film sehr erdrückend und dramatisch wirkt und auch sehr ein bisschen deprimierend. Das gibt die ganze Stimmung von Liam Neeson, seinen Charakter auch gut über. Was den Liam Neeson betrifft, finde ich, ist das einer von seinen besseren Actionfilmen, was die Darstellung betrifft, weil er ist wirklich die Rolle, die er da spielt. Er ist sehr ein depressiver Typ, er ist sehr einer, der alles bereut, was er vorher gemacht hat und sehr gerne würde vieles rückgängig machen. Vor allem seine Beziehung zu seinem Sohn ist extrem kompliziert. Also sein Sohn hasst seinen Vater, er möchte ihn gar nicht sehen. Sie haben sich, glaube ich, die letzten 5 Jahre auch gar nicht mehr gesehen. Ich finde die Beziehung, die Darstellung sehr gut. Zwar sind die Kampfszenen nicht so grossartig inszeniert, dafür kann man das sagen über den Szenenwechsel sozusagen, wenn er vom einen Ort zum anderen geht, dann stoppt quasi die Zeit, die Kamera zoomt raus und fliegt so durch die Stadt durch und landet dann wieder, geht teilweise noch so durch Gitter durch und so und dann geht es gerade fließend weiter, das ist sehr, sehr cool gemacht. Die ganze düstere Atmosphäre ist wunderbar untermalt worden von einem super Soundtrack gemacht von Junkie XL nennt sich der Typ, das ist ein holländischer DJ sozusagen. Der hat schon den Soundtrack gemacht für 300, Rise of an Empire. Und es ist ein sehr elektronischer Soundtrack, hat aber recht gut gefallen mit viel Einsatz von Trommeln und irgendwelchen so einschlägigen Sounds. Und das finde ich auch, hat die Atmosphäre gut untermalt. Ja. Unterm Strich ist Run All Night ein solider Actionfilm. Die Kampfszenen sind nicht wirklich sehr innovativ, das hast du richtig gesagt, aber dafür ist die Action sehr glaubhaft gemacht. Also der Film wird nie langweilig, es ist immer etwas los, es passiert immer etwas. Die Darstellung von Liam Neeson hat sehr gut gefallen, auch die Musik und die ganze Atmosphäre, alles wunderbar. Das Einzige, was man sich vielleicht noch ein bisschen wünschen ist die Beziehung zwischen dem Liam Neeson und dem Ed Harris, dass man da ein bisschen mehr offener rangeht. Es ist sehr einseitig gewesen, Liam Neeson ist der Gut und der Ed Harris ist der Böse gewesen. Da hätte man vielleicht ein bisschen mehr Zweitracht gewünscht, dass man wirklich als Zuschauer kann sagen, man ist nicht ganz sicher, auf welcher Seite dass man sein soll. Aber sonst, sehr solider Actionfilm. Wie immer ein grosses Dankeschön an euch, dass ihr das Video angeschaut habt. Vielleicht habt ihr es gemerkt, wir haben etwas geändert, wir stehen. Yeah, wir sind sozusagen 2 Stände. Nein. Wenn ihr den Film im Kino schon gesehen habt, dann gebt uns doch einen Kommentar, wie ihr ihn gefunden habt. Würde uns sehr interessieren, was eure Meinung dazu ist. Wenn euch das Video gefallen hat, dann könnt ihr es doch abonnieren. Wenn es euch nicht so gefallen hat, dann könnt ihr es doch gleich abonnieren und wir sehen uns beim nächsten Mal. Die eine Nacht, darum heisst der Film Run All Night.
sehr coole Sache. Was erzähle ich? Was auch noch gut zu der Musik... Was auch noch gut zu der Musik passt, ist der Film.